Lass uns einfach aufbrechen. Überleg nicht lange und von Motel zu Motel ziehen. Es müssen die einsamsten sein, die irgendwo auf einer Landstraße ins Nirgends, wie Perlen an einer billigen Kette, mit Platz dazwischen für Landebahnen, Tankstellen und Shops, deren Besitzer vor Langeweile permanent im Kreis gehen, wenn wir uns von ihnen die Schlüssel holen. Und in ihren Blicken den Wüstensand sehen, der ihnen die Farbe aus den Augen getrieben hat. Den stoischen Blicken, wenn wir ihnen erzählen von der Welt da draußen, in den Städten hinter der Sonne. Und dass das Leben dort tatsächlich wie in den Fernsehprogrammen ist, die sie nachts statt Worten wechseln, während ihre Kaugummis wie Sprechblasen zerplatzen. Das Bier in den Händen einschläft und wir noch immer wach auf unserem Bett liegen, bei offener Tür durch den Spiegel zuschauen, wie der Mond sich auf der Kühlerhaube sonnt und wartet, dass ein Truck vorbeizieht.